In diesem Video gehen wir einige Einstellungen durch, die Sie für den automatisierten Handel mit MetaTrader 5 aktivieren müssen. Lassen Sie uns beginnen. Dies ist meine eigene MetaTrader 5 Installation und ich habe sie bereits benutzt. Wie Sie sehen können, gibt es Demokonten. Dies ist ein MetaQuotes Demokonto und wenn Sie noch keines haben, können Sie hier auf das Pluszeichen klicken, um ein neues zu eröffnen. Dort finden Sie die MetaQuotes Software Corporation, das Unternehmen, das MetaTrader und MQL 5 entwickelt hat. Dann können Sie auf die Schaltfläche weiterklicken und ein Demokonto eröffnen, um ohne Risiko mit virtuellem Geld zu handeln. Klicken Sie auf Fortfahren. Nun müssen Sie diese Angaben hier ausfüllen. Bitte stellen Sie sicher, dass Sie das Häkchen für Absicherung im Handel verwenden setzen, da wir ein Absicherungskonto verwenden müssen. Andernfalls wären Sie nicht in der Lage, mehr als eine Position zur gleichen Zeit zu halten. In diesem Fall verwenden wir den MetaQuotes Demo-Server. Das Konto kann in jeder von Ihnen gewünschten Währung geführt werden. Ich werde Euro wählen, da ich aus Deutschland komme. Hier können Sie die Einzahlung ändern. Ich würde vorschlagen, dass Sie mindestens 50.000 verwenden. Das ist eigentlich keine Voraussetzung, denn in den ersten 28 Videos, die ich mit dem Robot Trading System für 2024 gemacht habe, werden Sie sehen, dass ich eine Einzahlung von 10.000 verwendet habe und das hat auch funktioniert. Aber je höher der Wert ist, desto besser ist die Skalierbarkeit. Wenn wir den Kontotyp ändern und zu einem Cent-Konto wechseln, werden Sie feststellen, dass für $100.000 auf einem Cent-Konto nur eine Einzahlung von $1.000 erforderlich ist. Aber das ist etwas für ein anderes Video. In diesem Video wollen wir die Hebelwirkung auf 1:500 ändern. Das ist auch einer der Gründe, warum ich gerne RoboForex Pro verwende, weil sie immer noch Kontotypen mit einem hohen Hebel anbieten. Jetzt muss ich auf Zustimmung zu den Bedingungen für die Eröffnung eines Handelskontos klicken und an dieser Stelle auf Weiter klicken. In meinem Fall ist hier bereits das Konto aktiviert. Aktivieren wir hier die Toolbox und wir sehen, dass der Kontostand etwas unter $100.000 liegt und ich habe hier auch einige historische Daten. Ich denke, in diesem Fall werde ich ein neues Konto anlegen und RoboForex verwenden. Dies ist mein bevorzugter Broker. Vielleicht bevorzugen Sie andere Broker, aber ich verwende MetaTrader 4 und MetaTrader 5. Ich werde ein MT5 Demo Pro Konto wählen. Der Hebel von 1000 ist für mich ein bisschen zu hoch. Ich bevorzuge 1:500, aber Sie könnten hier bis zu 1:2000 gehen. Jetzt geben wir ein Passwort ein und noch eins. Jetzt klicke ich auf Bestätigen und das neue Konto wird erstellt. Ich habe vergessen, die Einzahlung zu ändern. Jetzt klicken wir auf Bestätigen und hier ist mein neues Konto. Die schicken mir auch einen Link und einige Details über den Server, den ich verwenden werde. Diese Anweisungen finden Sie auch auf der Website des Anbieters. Übrigens ist dies der Broker, den ich auch gerne für echte Konten verwende, weil er mehrere Kontotypen unterstützt. Darunter auch den sehr interessanten Cent-Kontotyp, den wir in ein paar Wochen verwenden werden. Aber jetzt sind wir erst einmal mit der Einrichtung fertig. Dies ist der Server, den wir verwenden werden. Ich habe hier bereits mehrere Konten eingerichtet. Die grünen sind Demokonten und die gelben sind echte Konten. Versuchen wir nun, uns mit dem neuen Handelskonto anzumelden. Dies ist die Kontonummer. Geben Sie das Passwort ein und wählen Sie den richtigen Server. Wenn wir auf OK klicken, sehen wir, dass wir ein neues Konto mit der passenden Nummer verbunden haben und das ist auch das Konto, das ich hier ausgewählt habe. Das Guthaben beträgt $100.000, wir sind also startklar. Bis jetzt ist der automatische Handel deaktiviert. Aber für dieses Video sind wir erst einmal fertig. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video wieder.